Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge Hollow Knight. Wir befinden uns ja da mitten im Kolosseum und zwar würde ich mich jetzt gerade mal einmal richtig ausrüsten und zwar würde ich gerne nochmal die Prüfung von den Narren versuchen. Das sollte man es eigentlich gut anbekommen, danach würde ich mich gerne mal ab zum Willi machen. Nach dem Willi würde ich dann eigentlich liebend gerne mal noch in Ahnenhügel vorbeigehen und dann würde ich mich eigentlich ganz langsam gerne mal der Maske stellen. So, ich tu mal da ausrüsten und zwar schwerer Schlag. Larvenlied, Dorn der Qual, dann gern einmal, wie heißt das wieder, Sporenpilz, dann nehmen wir noch mit, was nehmen wir noch mit? Unser Wappen des Verteidigers, weil irgendwie habe ich das Gefühl, die zwei verträgen sich ziemlich gut. Mit dem Dorn der Qual ist das ziemlich nice und mit dem Larvenlied tun wir uns halt, wenn wir verletzt werden, nochmal Seelen nachfüllen, was ich ziemlich praktisch finde. Am besten würde ich jetzt eigentlich schon fast gesagt noch unseren Traumschild mitnehmen, durch das, dass wir halt wirklich ein bisschen besser geschützt sind und auch noch ein bisschen Schaden eigentlich austeilen. So eine Kombo, würde ich mal sagen, wäre eigentlich mal gar nicht mal so schlecht. Sali, Zorn. Ich weiß gar nicht, wie hat das wieder geheißen? Ich kämpfe schon mein ganzes Leben. Ich habe Hunderte, auch was Tausende Gegner bezwungen. Zote der Mächtige, genau. So, mehr wollte ich von dir nicht hören. So, bist einfach ruhig dort in deinem Käfig rein und lass mich meinen Job erledigen. Und zwar gehen wir jetzt allen schon eins auf die Zipfelmütze hauen. Voilà, da haben wir auch gemütlich schon wieder unsere Seelen eingesammelt. Und dann versuchen wir uns gerade nochmal in der Prüfung des Narren. Weil es wäre nämlich ziemlich cool, wenn wir das würden bekommen. Weil dann hätten wir nämlich im Kolosseum schon mal alles tutti quanti abgeschlossen. Für das würden wir ja noch einfach ein bisschen Geo und den Titel der Narren zu bekommen. Mal schauen, ob wir das mal besser sind als bei den letzten paar Mal. Aber ich glaube, dass wir sind wir auch einiges besser ausgerüstet. Daher, supidupi, let's go! Let's go! Komm, lasst mich nicht warten. So. So, nice. Der erste haben wir schon mal weggeräumt. Ah, jetzt habe ich gedacht, ich schaffe es noch rechtzeitig draufhauen, aber jetzt habe ich gerade zwei Schaden bekommen. Irgendwie stelle ich mich da gerade ein bisschen dumm an. Nice, aber ich mache mich da jetzt schnell einfach aus dem Staub, weil ich will mein Leben nochmal nachfüllen. So dumm habe ich jetzt wirklich, aber wirklich schon lange nicht mehr gespielt. Es lange nicht gerade, um nochmal das Leben nachfüllen. Jetzt aber. Solo, weil ich will lieber mit mehr Leben in den nächsten Kampf hineingehen. Komm da, meine Stinkewolke. Hat nicht so ganz wollen. Okay, let's do it. Jetzt haben wir die zwei Fliegenden. Und die am Boden, genau. Ah, jetzt habe ich drüber gumpen. Oh nein, das habe ich nicht wollen. Habe ich mein Leben nachfüllen? Können wir da stacheln, ne? Nein, aber. Hä? Ja, die können wir sterben lassen. Opa, wieso gump ich rein? So. Oh, jetzt habe ich gedacht, der tüpft wieder dort. Oh Mann! Ich stelle mich gerade momentan so dumm an. Nice, okay. Wir sind aber ziemlich gut aus. Also die Ausrüstung selber ist lobenswert gut. Muss ich einfach mal schauen, dass ich mein Leben nochmal gemütlich nachfüllen kann. Und jetzt sollte ich hoffen, dass die mal wieder auf meine Seiten rüberkommen. Kommt! Let's go! Ja. Ja, kommt doch zu mir rüber. Nice. So. Mit 4 Leben sollten wir uns eigentlich gut können wacker schlagen. Also 5 Leben. Habe mich völlig verzählt da im Getümmel rein. Komm rüber. Lass mich nicht warten, komm. Wenn du nicht willst kommen, dann komm halt ich. Hat doch nicht gelangt, um ein Leben nachfüllen. Schade, schade. Der explodiert jetzt und auf der anderen Seite sollte genau das Gleiche auf uns warten, wenn ich mich nicht täusche. Nice. Lange zum ein Leben nachfüllen. Super. Ah, der rennt gerade bis durch. Genau, jetzt kommen die schon wieder. Wäre es eigentlich am besten, mich einfach so lassen. Irgendwie so. Ah, das ist so klar, dass mich jetzt die Qualen muss aufregen. Aber eigentlich würde ich gerne mein Leben irgendwie mal ein bisschen nachfüllen. Aber für das bräuchte ich eh ein paar Seelen. Darum versuchen wir den jetzt mal gemütlich eins auf den Zipfel zu hauen. So, komm. So füllen wir schon mal unser Leben an. Nice. Können wir wieder stacheln, ne? Oh nein, okay. Jetzt muss ich einfach gut aufpassen, weil die da überall rumgumpen. Jetzt mal ein nach dem anderen bei mir in die Nähe irgendwie reinkommt, das wäre natürlich. Opa! Nice! Opa! Das ist nicht so gut gewesen. Ich weiss gar nicht, ob die mich ins Visier nehmen, wenn ich bei denen in der Nähe bin. Aber ich würde sagen, wir füllen jetzt lieber mal gemütlich noch das Leben an. Nein! Oh! Das hätte ja natürlich müssen sein, oder? So. Ah, noch mehr von denen? Ich weiss nicht, warum da so viele von denen plötzlich auftauchen, aber. Uff. Uff. Der hat mich verwünscht, wäre jetzt nicht in meine Wolken rein. Nice, okay. Wir haben sehr wenig Leben zur Verfügung. Oh. Oho. Oho. Da sind wir beim letzten Mal, glaube ich, auch schon gewesen, wenn ich mich nicht täusche. Ah, wieso kommt der dort rundherum? Ich habe doch im richtigen Moment geschlagen. Nice. Oh, da kommen wir noch mehr. Ich glaube, die Prüfung ist nicht so leicht, wie ich mir das erhofft habe. Nein! Oh. Ach, die Prüfung ist doch nicht so leicht, wie ich mir das eigentlich ein bisschen erhofft habe. Ich muss sagen, im Großen und Ganzen passen mir alle Sachen, die ich mit dabei habe. Ja, ich spiele einfach gerade momentan ein bisschen beschissen. Jetzt ist die Frage, gibt es da noch irgendetwas auszubessern oder nicht? Schneller Leben anfüllen wäre halt noch chillig, aber ganz ehrlich, die Sachen da oben, die haben mir jetzt mehrmals mein Viertel gerettet, und zwar auf eine gröbere Art und Weise. Ich würde eigentlich aber gerne mehr Seelen haben. Das Problem ist, für das müsste ich wieder etwas rausnehmen. Schwerer Schlag. Ich weiss nicht, ob wir den langen Nagel wirklich brauchen oder nicht. Weil wir könnten ja eigentlich der sitzen durch unseren Schamanenstein. Dann würden wir nämlich viel mehr Seelen anfüllen. Unser Schlag wird dann einfach. Ach komm, wir probieren es. Also, let's go. Auf ein neues. Zotte der Mächtigen bleibt im Käfig. Lass mich in Ruhe. Dann gehen wir unsere Seelen einsammeln. Ich würde jetzt unbedingt gerne mal die Prüfung schaffen, weil ich habe das Gefühl, wir kommen eigentlich schon ziemlich weit. Aber an dieser Stelle, sobald es in die Luft hineingeht und wenn ich dann sehe, so, dann bekommen die komischen Flüge da, wo mir jetzt hier ist, gegen den Zipfel gehen, dann schiesse ich mir ganz ehrlich gesagt ein bisschen in die Hose. Aber ich hoffe, dass wir es jetzt anbekommen. Ich muss mich jetzt einfach ein bisschen besser konzentrieren, ein bisschen besser spielen. Und es sollte die ganze Sache eigentlich auch kein Problem darstellen. Sally, da bin ich schon wieder. Das hätte er nicht erwartet, hä? Ah doch, sie haben es erwartet. Sie jubeln für uns. Let's do it! Genau, jetzt kommen. Wie sie wollen Gumte? Sie wollen Gumte. Nice. Nice, okay. Ah nein, das ist schon da oben, da muss ich nicht mein Leben anfüllen. Jetzt aber. Nice, okay. Oh, wie das mich das noch tüpft. So. Jetzt haben wir sicher mal das Viech aus dem Weg geräumt. Dann können wir da gemütlich noch unser Leben anfüllen. Ich weiss nicht, was das jetzt soll werden. Ah, wie jetzt bin ich aus Versehen reingekumpelt. Etwa. Die aus dem Weg räumen. Hä? Ich habe doch richtig geschlagen. So, Leben anfüllen, Leben anfüllen, Leben anfüllen. Nice. Wieder Leben anfüllen. Ich muss mich irgendwie daran gewöhnen, dass unser Nagel vielleicht nicht mehr allzu weit in die Entfernung kommt. Aber dafür haben wir jetzt wirklich immer genug Seelen am Start. Das gefällt mir natürlich tierisch. Ich probiere da einfach mal einmal losschiessen. Vielleicht hilft uns das hier ein bisschen weiter, aber. Ah! Okay, dafür haben wir. Ah, das hätte jetzt auch nicht müssen sein. Warte, ich stehe da lieber aus dem Weg raus. Und wir haben wirklich immer genug Leben zum Nachfüllen. Das ist wirklich. So, jetzt locken wir den nämlich da über. Nice. Das hat viel besser funktioniert. Ich bin mir gerade unsicher, aber ich glaube, jetzt können wir doch die selbst sprengen. Also ich bleibe jetzt wirklich da einfach an der Wand zu und schaue zu, wie sie sich selber in die Luft sprengen. Nice. Genau, und jetzt haben wir wieder Quallenalarm. Nice. Nice, und wir haben mega viele Seelen am Start. Hoppa! Ah, stimmt, da haben wir ja gar keine Stacheln am Boden. Wäre jetzt eine gute Zeit zum Leben anfüllen? Ich glaube es irgendwie schon. So, dann haben wir da wieder eine Stinke-Wolken am Start. Plötzlich jumpen die mich wieder an. Ich sehe es jetzt schon. So. Nice. Nice. Jetzt fehlt uns da nur noch einer. Haben ihn verwütscht? Nicht wirklich, hä? Nice, jetzt aber. Nochmal drei. Okay. Moin, moin. Der Schweizer ist da, jetzt räumen wir auf. Nice, let's go. Let's do it. Oh, jetzt kommen die das wieder. Okay. Jetzt habe ich aber einen Vorteil, und zwar meine Stinkenwolke. Ah! Mühsam, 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 mühsam. Mühsam. Meine Hassgegner sind wieder am Start. Ich würde sagen, wir fühlen hier unser Leben an. Nice. Nice. Wir bleiben gerade so oberst stehen. Oh, wir kommen da sogar noch Dings über. Okay. Okay. Ah, ich hab gemeint, sie sind beide tot. Ich wollte gerade mein Leben wieder nachfüllen. Dann machen wir das jetzt mal ganz kurz. Ich glaube, so weit sind wir bis jetzt noch nicht gekommen. Ah, jetzt kommt schon wieder das Scheissding rein. So, la. Das haben sie natürlich vorausgesehen. So, wir gehen da schön aus dem Weg. Nein, jetzt kommen ein paar von diesen Frisbees. So, la. Egal, wir können Leben anfüllen, wir können Stinkwolken ablassen. Da kommen wir aber gerade ein paar Gegner aufs Mal. Sie lassen mir wirklich keine Minute Zeit, um mein Leben wirklich gemütlich nachfüllen. Probieren wir es bei dem Gegner mal. Nice. Jetzt noch einmal. So, und es hat ihn gerade getötet. Nice. Nice. Wir sind ziemlich gut dran, habe ich das Gefühl. Nein! Also die habe ich nicht gerade wirklich viel lieber. Okay. Das war nur eine Kröte, da kommt nochmal eine. Okay. Huch. Huch, huch. Ja, und jetzt? Ist da noch mehr Kröten? Ah, da. Hä? Du spinnst? Der spinnt. So. So. Ausgeschaltet. Was jetzt? Oh, was kommt jetzt? Den kenne ich gar nicht, den Gegner. Ah, der macht die gleichen Fähigkeiten wie der komische Fisch, den wir kennen. Also die Qualle. Nice! Ah, wir haben ihn ausgeschaltet. So, wir können das Leben anfüllen. Okay, sie wollen jetzt wirklich, dass wir ein bisschen im Kumpelszeug erledigt. Opa, jetzt habe ich gehofft, der tüpft mich nicht wirklich. Ah! Dumm gsi, dumm gsi. Nice. Jetzt. Ah. Okay. Hä? Jetzt wollen sie es aber wissen. Jetzt wollen sie es aber wirklich wissen. Den mal schon aus dem Weg räumen. Gegen den habe ich jetzt schon mal weniger Problem. Schiess nochmal, schiess nochmal. Ja, ich habe gehofft, ich komme gerade noch weg. Ah, Mann. Oh, jetzt kommt der schon wieder. Uch. Okay, wenigstens haben wir das schon mal aus dem Weg geräumt. Ah, ich habe eigentlich gemeint, ich soll im Leben anfüllen. Mann, nur noch ein Leben. Nein, Leben anfüllen. No, nochmal Leben anfüllen. So, lass mal Leben anfüllen. Ah, das ist der da. Ah, ist mir doch gleich. Komm, drauf bleiben. Hey, kommen da alles Bösse irgendwie, oder meine ich das nur? Nice! Leben anfüllen, Leben anfüllen, Leben anfüllen. Okay. Ah, jetzt wollte ich sagen, das ist ja völlig unfair, was da gerade passiert. Hoppla. Hoppla. Ah. So, 4 Leben, 4 Leben. Wir haben es überlebt irgendwie. Wir haben es irgendwie überlebt, aber was kommt als nächstes? Nein, kein Luftkampf! Kein Luftkampf doch bitte! Nein! Oh Mann! Aber ganz ehrlich, wir haben uns super, wacker, elegant geschlagen. Aber das am Schluss, das ist mir einfach zu heftig geworden mit der Zeit. Die Kombination, die wir zusammen haben, ist ziemlich gut. Und ich würde sagen, wir probieren es doch gerade auf ein neues. Let's go! Let's go! Ach Jägerli, jetzt muss ich das alles wieder von vorne anfangen. Ich weiss aber gar nicht, ob wir langsam richtig Schluss gewesen sind oder nicht, oder wie lange die Prüfungen gehen, weil es hat mich jetzt ewig gedunkt, wirklich ewig. Sich die ganze Zeit die Konzentration beisammen behalten, um wirklich dort können bestehen, ist schon gewaltig eigentlich. Also, Gott sei Dank habe ich es jetzt also irgendwie einigermaßen weit geschafft. Das heisst für mich, wir sollten das jetzt beim nächsten Mal auch irgendwie anbringen. Der Luftkampf, der ist mir jetzt wirklich am schwersten gelegen. Besonders, man kann ja kein Leben anfühlen oder sonst irgendetwas in dieser Art. Das heisst für mich, sobald ich merke, ey, wir gehen langsam mit der Luft, dann muss ich wirklich mit vollem Leben rein, sonst wird es einfach katastrophal. So, yeah, let's go. Nochmal aufs nächste. Jetzt kommt er wieder nicht. Hä? Dass du mich getroffen hast, geht's noch? Hä, ich hab doch rechtzeitig geschlagen. Ah, jetzt stelle ich mich wieder sackdumm an. Stelle ich mich wieder sackdumm an, aber das heisst für mich einfach Leben anfüllen. Wir haben ja wirklich genug Leben am Start, um das zu überleben. Come on. Dass die nie auch in meine Stinkwolken reinlaufen, das stört mich irgendwie ein bisschen noch. Ja, jetzt habe ich gedacht, er stirbt mit dem letzten Hit. So, Leben anfüllen. Genau, jetzt hier rauf. Nice. So, der ist weg. Gefährlichst ist der Grüne, die anderen können wir einfach durch Schüsse ausweichen. Nice. Jetzt hat es den noch einen. Die Frage ist, ob der bis zu uns überkommt. Ich habe mega viel Seelenführung. Jetzt ist die Frage, ob ich den einfach versuche abzuballern. Ich weiss gar nicht, wo der jemand ist da. Sola. Nice. Dass wir den irgendwie versuchen, wieder da überlocken. Nice. Das Mal sind wir ziemlich gut unterwegs. Gut, ich weiß auch, was plus minus. Ah, jetzt kommt er wieder. Okay. Genau, jetzt haben wir da wieder die Selbstschussanlagen. Jetzt wird am besten, wenn ich einfach. Genau. Am besten noch Leben anfüllen. Dann haben wir wieder Quallenalarm. Quallenalarm! Sind wir beim SpongeBob gelandet? Ich weiss nicht, was die mit denen wollen bewirken. Ich habe irgendwie das Gefühl, das sind irgendwie die schwächsten Gegner von allen. Nice. Genau, weil der Hit müsste ich eigentlich mal mehr einsetzen. Hä? Okay. Dann füllen wir aber einfach gemütlich das Leben an. Dann sind wir da auf der safe Seite. So. Nice. Nice. Nochmal drei, genau. Okay. Haben wir fast den ganzen Kampf auswendig gemerkt langsam. Darum würde ich jetzt behaupten, wir haben eigentlich ziemlich gute Chancen zu gewinnen. Volles Life. Ja, das ist dumm gewesen. Ah, jetzt kommen da wieder noch ein paar mehr. Ah. Meine Hassgegner sind wieder da. Und ich komme natürlich noch in einen rein, so. So, wir bleiben gerade hier oben. Leben anfüllen, Leben anfüllen, Leben anfüllen. Voilà, Stinkenwolkenalarm. Ah, jetzt kommen wieder die Teile. Okay. Okay, das war jetzt dumm gewesen. Jetzt haben wir auch wirklich gerade keine Seele mehr am Start. So, füllen wir schon das Leben an, bis dem einen müssen kommen. Kann du unsere Stinkenwolke und jetzt im richtigen Moment draufhauen. Nice. Oh, das hat jetzt gerade mein Schild gemacht. Nice. Nein! Ich habe nicht getroffen, wie ich wollte. Ich habe nicht getroffen, wie ich wollte. Nice, komm, in die Ecke verziehen. Leben anfüllen. Das machen wir jetzt die ganze Zeit so. Ah, jetzt ist er schnell bei mir. Also so ist er viel zu schnell bei mir. Ich muss da wirklich. Nice, so, Leben nochmal nachfüllen. Nice, einer ist kaputt. Ah, jetzt haben wir eben den langen Nagel nicht mehr. Und den Unterschied merke ich ehrlich gesagt. So, komm. Nice. Oh, jetzt kommen wir gerade die nächsten. Hä? Nice. Nur noch die. Locken wir jetzt da hin, genau. Nein, ich kann, wenn der im Weg ist, nicht mein Leben anfüllen. Jetzt aber. Jetzt ist der passende Moment. Nice, meine Stinkwolke tötet ihn. Komm. Nice, oder so. Jetzt haben wir leider kein Leben mehr zum Nachfüllen, sonst hätten wir jetzt unsere Stinkwolke können ablassen, bis nichts mehr geht. Genau, und jetzt haben wir wieder unsere Magier am Start. Nice, okay. Die haben wir gut abgemurkset. Genau, jetzt kommen da wieder ein paar von diesen Fröschli. Kann ich die gerade mit meinem Traumnagel schlagen? Das wäre noch. Nein, nicht etwas ausprobieren und nachher sterbe ich. Also sterben nicht gerade, einfach das Leben verlieren. Das wäre jetzt gerade ziemlich schade. Ah, jetzt habe ich es wieder probiert. Ich nuddle. So, komm, dann füllen wir einfach mein Leben noch schnell nach. Genau, jetzt kommt der wieder. Aber dem seinen Schritt kenne ich noch auswendig von unserem Kampf beim ersten Mal. Hoppa. Leben anfüllen. Ist doch gleich, ist doch gleich. Ruhig bleiben, ruhig bleiben, ruhig bleiben, Leben anfüllen. Nice. Nice, okay. Meine Stinkwolke hat mir gerade noch den Rest gegeben. Ah, jetzt müssen wir. Stimmt, jetzt kommen die Magier wieder. Nice. Wir brauchen wenigstens nicht allzu viel Hits, das ist schon mal gut. Nice. Jetzt haben wir wieder so eine. Okay, flüchten, flüchten, flüchten. Und der letzte Hit. Nice, und jetzt kommen wir ja, glaube ich, beide, wenn ich mich nicht täusche. Okay, der ist down, der ist down. Okay. Nice, down. Leben auffüllen. Ah, doch nicht. Ah, jetzt, stimmt, jetzt kommen die beiden miteinander. Ah, blöd ausgewichen. Ich wollte zuerst dem Magier eins auf den Zipfel hauen. Nice, okay, dann füllen wir jetzt unser Leben an. Ah! Okay. Dass der mich jetzt getroffen hat, WTF? Ich sehe fast nichts, wenn meine Stinkwolken am Abgehen ist. Das ist dann auch noch irgendwie mühsam ein bisschen. Jetzt müssen wir schauen, dass wir da aber nicht allzu viel getroffen werden. Ah, genau. Ja, das ist der eben. Ich habe doch gewusst, ich kenne den noch. Nice. Leben anfüllen, Leben anfüllen. Genau, und jetzt kommt der Wurm. Jetzt kommt der Wurm. Oh, wir sind gut dran. Wir sind gut dran. Jetzt ganz raus, jawohl. Wir haben noch genug Seelen am Start. Ganz ruhig bleiben. Durch die Mitte einmal. Ah, der war dumm gewesen. Mitte Leben anfüllen. So. So. Genau, und jetzt sind wir an dem Punkt, wo ich vor rausgeflogen bin. Okay. So, la. Nein, in der Luft gegen solche! Okay. Okay, immer auf der gleichen Höhe bleiben, ruhig bleiben. Oh, nein! In der Luft kämpfen ist einfach nicht meins. In der Luft kämpfen ist einfach nicht meins. Aber ich würde mal sagen, wir haben uns das Beste versucht. Das Kolosseum für die Narren ist wirklich, ich glaube, es auswendig lernen, wie man genau da muss vorgehen. Ich persönlich würde sagen, wir haben jetzt eine ziemlich lange Folge gemacht. Wir haben jetzt ein bisschen überzogen. Darum würde ich mal sagen, ich danke euch vielmals fürs Einschalten. In der nächsten Folge kümmern wir uns sonst entweder nochmal ums Kolosseum für die Narren oder gehen ab zum Willi. Einmal noch in den Tannenhügel müssen wir sicher mal noch und die Masken besiegen. Ich danke vielmals fürs Einschalten. Wir sehen uns in der nächsten Folge, wenn es wieder heisst, eine Runde Hollow Knight mit eurem Schweiz. Danke vielmals, nicht vergessen, ein Kommentar, ein Abo, ein Like, wenn es euch gefallen hat. Wir sehen uns. Bis dann. Ciao.